Moin! In diesem Video zeige ich euch, wie ihr Standardwerte für PowerShell Commandlets setzen könnt. Also wenn ihr einen Befehl mehrfach in einem Skript ausführt oder auch interaktiv in der Konsole und dabei immer wieder den gleichen Parameter auf den gleichen Wert setzt. Zum Beispiel führe ich jetzt hier TestNetConnection aus, wobei ich jetzt gar nicht so großartig auf den Befehl eingehen will, der spielt jetzt keine Rolle, das ist nur ein Beispiel, es könnte jeder beliebige andere Befehl sein. Worum es hier nämlich geht, ist, dass ich den Parameter Port und Information Level viermal, also bei allen vier Befehlen gesetzt habe und zwar jedes Mal auf den gleichen Wert. Anstatt die jetzt aber jedes Mal neu einzutippen, könnte ich sie auch als Standardwerte festlegen. Dafür müssen wir an der Stelle, ab wann diese Standardwerte gelten sollen, eine bestimmte Variable anpassen. Die Variable ist eine Hashtable und falls ihr dazu noch gar nichts wisst, dann empfehle ich euch, schaut mal dieses Video hier an auf meinem Kanal, wo ich Hashtables nochmal im Detail erkläre. Okay, die Variable, die wir verwenden wollen, ist PS Default Parameter Values. Da es eine Hashtable ist, verwende ich jetzt hier diese eckigen Klammern, um dort auf einen Wert zuzugreifen bzw. um einen Wert darin zu ändern. Als Key verwenden wir jeweils den Commandlet-Namen, also in dem Fall test-netconnection, dann einen Doppelpunkt und dann den Parameternamen, also zum Beispiel Port. Und als Wert von diesem Hashtable-Eintrag weisen wir einfach den Parameterwert zu, den wir ab dann als Standardwert verwenden wollen. Also gebe ich jetzt hier 443 ein und kann dann hier schon jeweils diesen Parameter entfernen. Und wenn ich das jetzt noch für einen weiteren Parameter machen möchte, dann kann ich es genauso machen und gebe dann dort stattdessen jetzt hier meinen anderen Parameternamen an, also Information Level, und weise dort den Wert Detailed zu. Und dann kann ich auch diesen Parameter von meinen Commandlets entfernen. Und auch wenn das jetzt ein Standardwert ist, ich kann den natürlich immer beliebig auch explizit überschreiben. Also wenn ich jetzt hier zum Beispiel sage TestNetConnection von Deeknet.de, dann kann ich da immer noch angeben, dass ich jetzt einen anderen Port verwenden möchte, zum Beispiel Port 80. Und wenn ich diese Codezeile ausführe, dann wird das natürlich auch genauso ausgeführt. Also der Verbindungstest wird jetzt in dem Fall gegen Port 80 gemacht und nicht mit dem Standardwert, nicht auf Port 443. Ja, das sind die Basics, aber kommen wir nochmal zu ein paar Tipps und Besonderheiten. Also erstmal, das ist immer nur für die aktuelle Session gültig. Also wenn ihr eure PowerShell-Session schließt, dann gelten die zuvor gesetzten Standardwerte nicht mehr. Es sei denn, ihr schreibt die natürlich in euer PowerShell-Profil rein oder so. Interessanterweise werden Scopes dabei aber komplett ignoriert. Also selbst wenn ihr eure PS Default Parameter Values Variable in einem Skript, in einem Commandlet, in einem selbstgeschriebenen irgendwo verwendet, das ist immer komplett global auf die ganze Session bezogen. Da die PS Default Parameter Values Variable ja eine Hashtable ist, könnt ihr sie auch mit dieser Schreibweise hier befüllen. Allerdings, hier habe ich das Gleichzeichen verwendet, das heißt, alle bisher existierenden Einträge in der Hashtable werden überschrieben, also diese Variable kriegt einen komplett neuen Wert. Das ist vielleicht manchmal nützlich, wenn ihr ganz explizit sicher gehen wollt, dass nur ganz bestimmte Standardwerte gesetzt sind, aber in anderen Fällen könnte es halt auch wieder unpraktisch sein. Ich wollte es nur erwähnen. Ach, und alle Standardwerte abrufen könnt ihr natürlich auch, wenn ihr euch einfach den Inhalt der Variable aufruft, also einfach den Variablennamen ausführen und dann sehe ich jetzt hier den Inhalt meiner Hashtable, also alle definierten Standardwerte. Es werden auch Wildcards unterstützt, also Platzhalter, dafür einfach das Sternsymbol verwenden. Zum Beispiel könnte ich statt der expliziten Angabe eines Commandlets-Namen hier auch einfach nur ein Sternchen reinschreiben und dann würde diese Standardwertzuweisung für alle Commandlets gelten, wo dieser Parameter gesetzt werden kann. Oder ich kann es auch setzen für Teile von einem Commandlet-Namen. Zum Beispiel für alle Commandlets, die mit new-ad anfangen, setze ich jetzt hier den Parameter path auf eine bestimmte Organisationseinheit in meinem Active Directory. Und die Wildcards gehen auch als Teile von Parameternamen. Zum Beispiel könnte ich jetzt hier für alle Parameter, die mit val, also val anfangen, den Wert auf hallo setzen. Ihr müsst auch nicht immer nur einen statischen Wert angeben, ihr könnt auch einen Script-Block angeben. Dafür müsst ihr den Code einfach in geschweifte Klammern setzen, so wie ich es jetzt hier gemacht habe. Und jetzt habe ich hier zum Beispiel reingeschrieben, dass die Beschreibung einfach mal so einen Standardtext erhalten soll, wo dann das aktuelle Datum und der verwendete Username drinsteht.
Ihr könnt die Standardwerte auch temporär deaktivieren, falls ihr sie gerade mal kurz nicht verwenden wollt, um zum Beispiel ein Skript auszuführen und danach wollt ihr es vielleicht dann wieder einschalten. Dafür müsst ihr dann einfach den Wert disabled in der Hashtable auf true setzen. Also den Eintrag disabled, den Key disabled. Und um die Funktion wieder einzuschalten, könnt ihr den Wert dann einfach auf false setzen. Also vorher war er auf true, jetzt ist er auf false. Oder ihr könnt den Eintrag auch aus der Hashtable entfernen mit der remove-Methode. Geht halt beides. Yo, das war's, was ich euch in diesem Video zeigen wollte. Vielleicht findet ihr auch noch generell interessant, wie ihr Parameter mit einer Hashtable setzen könnt. Da verlinke ich auch nochmal ein Video dazu. Ansonsten hoffe ich, dass ihr dieses Video interessant oder nützlich fandet. Bitte like dieses Video hier auf YouTube und wenn ihr Lust auf noch mehr PowerShell-Videos habt, dann schaut mal in diese Playlist hier und abonniert auch den Kanal. Danke fürs Reinschauen, haut rein!